Liebe GVC Family, an dieser Stelle möchten wir euch einen Einblick geben in unsere finanzielle Spendenentwicklung per August 2021. Wir tragen die Kirche ja miteinander. Und aus diesem Grund ist es uns auch ein Anliegen, euch regelmässig ein Update zukommen zu lassen, wo wir uns aktuell bewegen und wo wir stehen. Während in der Gesellschaft im Moment einiges an Wellengang herrscht, ein Auf und Ab von Meinungen, manchmal polemisch und auch Spannungen spürbar werden, wenn wir sagen, dass sich im Vergleich zu dem unsere Spenden linear und stabil entwickeln. Leider ist aber auch das nicht unbedingt Good News, weil sie entwickelt sich stabil unter dem anvisierten Spendenbudget und somit auch unter den Vorjahreszahlen von Spenden, die wir erreicht haben. Das heisst in konkreten Zahlen, dass wir per Ende August 240.000 Franken hinter dem Budget liegen. Von unserem angepeilten Ziel von 1,67 Millionen stehen wir bei aktuell 1,43 Millionen Franken. Für uns ist das jetzt noch nicht der Grund, um alle Alarmglocken zu schellen und gerade schon zu warnen vor dem Untergehen. Aber wir merken, dass in einer aktuell schon angespannten Zeit dass ein weiterer Unsicherheitsfaktor ist, der dazukommt, unseren Ausblick prägt und auch unsere Empfindung irgendwie mit beeinflusst. Darum möchten wir euch an dieser Stelle erstens ganz herzlich Danke sagen für euer treue Mittragen von der Kirche, ganz praktisch, aber auch finanziell bis dahin, wo wir gekommen sind miteinander. Wir möchten euch aber auch an dieser Stelle ganz herzlich einladen, eurem Dabeisein, eurem Dazugehören, eurem Mittragen in dieser Zeit vielleicht auch ganz speziell finanziellen Ausdruck zu verleihen. Und wir danken euch ganz herzlich dafür.